Shalom Aleichem. Dem 7. November merken wir auf dem Geburtstag von Peretz Hirschbein, ein avartorischer Dramaturg und ein verbrennter Reisender, was hat bereichert die jüdische Literatur mit seinen lebendigen Beschreibungen von verschiedenen Ländern und Kontinenten, wo er es ausgewählt. Und geboren geworden ist Hirschbein auf sein Tatens Wassermühl, nicht weit von Grodno. Ungeheben zu schaffen hat der junge Schreiber in Hebräisch, aber noch ein Besuch in Warsche und der Bekanntschaft mit Judlamet Peretzen ist nicht bald, bisslich weiß, rüber zu Jiddisch. Seine erste originelle Pjese in Jiddisch auf jener Seite, Teich, hat Hirschbein geschaffen in 1906. Später mit 2 Jahren kommt Kinodes, wo auf der Initiative von Bialik und Boris Schafir wird zu neu geklappt die dramatische Truppe unter der Leitung von Peretz Hirschbein, auf dem Jesod von der russischen dramatischen Schule, mehr bekannt wie Hirschbein-Truppe. Der Zweck von dem neuen jüdischen Theater ist gewesen, zu spielen literarische Pjeces und aufheben dem künstlerischen Niveau von jüdischen Theater. In dem Repertoire von dem Theater sind daran Hirschbeins Pjeces Die Nevele, Joel, Tkis Kaf, wie auch Pjeces von Sholem Aleichem, David Pinsky und anderen Mechabrim. Die Truppe hat gespielt bis im Jahr 1910 und sich zerfallen. In 1914 ist in New York gegründet geworden die tägliche Zeitung Der Tag. Peretz Hirschbein war dort ein Mitarbeiter und trug dort den größten Teil von dem, was hat später geschaffen, bis zum letzten Tag von seinem Leben. In 1918 sind heraus auf der Bühne die 2 beste Pjeces seine, dem Schmieds Dächter und die Grüne Felder. Sie haben herangebracht einen frischen Strom in der jüdischen dramaturgischen Literatur und weggestellt die jüdische Theaterkunst auf eine hohe Madrege. In 1925 zusammen mit seiner Frau, der Dichterin Esther Shumyacher, fuhr heraus auf seine zweite lange Reise, wo es hat gedauert 5 Jahre. Ist damals ausgewählt in Dorm Amerika, Japan, China, Indien, Eretz Yisrael, Sowjetverband und in verschiedene europäische Länder. Seine Reportagen haben sich gedruckt in die europäischen jüdischen Zeitungen und in Amerika auch. Die Reiseschilderungen sind heraus in besondere Bücher. Sich umgekehrt von der Reise hat Hirschbein sich genommen zu einem neuen Gebiet von Schreiben, zu künstlerischen Sichroines und große Prosawerk. Zwischen die populärste Werk in dem Gebiet ist geworden sein Roman Meine Kinderjahren und in Gang von Leben. Sind auf 1940 besetzt sich Hirschbein in Los Angeles. Die letzten 3 Jahre hat der Schreiber gelitten von einer schweren Krankheit. Gestorben ist Peretz Hirschbein in 1948 in Los Angeles. Schlufen geworden. Es tut schon bald. Nicht mitgehalten mit in der Mischmer. Aber weil schluft, dass weiß, nu hat Charufe. Dass ein Menschen zieht, dass behauptet, noch Keuer wegzugehen. Wie die Teure, dort ist Menise. Aber wo kann er nicht einsitzen?
lässt das und dann kümmert den unhübschen Mann. Wer hinter wird kommen, wartet mir nicht durch ihn. Schlups, Levi, Yitzchak. Gemeinte Schlups. Ich bin nicht geschlafen. Wohin gehst du, Levi, Yitzchak? Ist das ein listigen Besmetrisch? Bessere Jiden? Levi, Yitzchak? Nein, es ist nicht das. Ot, du im Besmetrisch, in alle 4 Winkeln, Gott's Chesed. Das Licht von Emes ist mit ihm. Man darf es nicht gehen, weiß sicher. Das Licht von Emes ist mit ihm, aber sicher darf man. Was ist der Eile nicht? Wart, Pitzko. Man nimmt sich schon nach zu. Wer sieht dem Emes, gefällt ihm. Ist es jedem nicht weit? Du nicht weit wohnen Jiden. Bist da ewig hingegangen? Er ist gemeint als nicht. Kind, verlachten. Weil a bissl sitzen. A kappele sich updrehen. Wohin ist weit von dannen? Und draußen. Geht doch den Herzen, ne, Sperre? Muss man der Mama sagen, auf dem, wo du bist gekommen, helfen und setzen?
Die Mama, ihr hart nicht. Wenn also was bei Nacht herausgenommen, die reicht nicht da.